Hallo und herzlich willkommen zu Truck Insider. Heute geht es um einen interessanten Ansatz, wie Lkw ohne fest installierte Fahrerassistenten sicherer werden können. Der israelische Hersteller Mobileye hat sein ursprünglich für Pkw entwickeltes Sicherheitssystem für Lkw modifiziert. Herzstück ist eine hochsensible Kamera, die mit einer intelligenten Bilderkennungssoftware gekoppelt ist. Das System erfasst potenzielle Hindernisse, erkennt diese und misst deren Geschwindigkeit und die relative Entfernung. Anders als bei den aktiven Lkw-Systemen muss der Fahrer aber auf die Warnung des Mobileye-Systems reagieren. Droht zum Beispiel eine Kollision oder erkennt die Kamera Personen auf der Fahrbahn, wird der Fahrer optisch und akustisch gewarnt. Eine mögliche Kollision mit einem stehenden oder langsameren Fahrzeug wird 2,7 Sekunden vorher angezeigt. Im innerstädtischen Bereich warnt das System 2 Sekunden vor einem möglichen Unfall mit einem Fußgänger. Weitere nützliche Funktionen sind der Spurhalteassistent, der ab 50 km/h aktiviert wird, und die Erkennung von Geschwindigkeitsbegrenzungen. Speziell für den Stadtverkehr hat der Hersteller noch eine weitere Option in petto. Bei Shield Plus wird die Frontkamera durch 2 seitlich am Fahrzeug angebrachte Kameras ergänzt, die einen weiten Bereich erfassen. Knackpunkt dabei ist allerdings, dass die Lösung bisher lediglich für Motorwagen und nicht für Sattelzüge geeignet ist. Bleibt die Frage nach dem Preis. In der Basisversion kostet das Gerät 800 € netto zuzüglich Einbaukosten. Für Shield Plus muss man einen höheren Preis veranschlagen, da hier weitere Kameras erforderlich sind. Doch unter dem Strich ist das eine vergleichsweise überschaubare Investition in mehr Sicherheit. Wir bleiben dran. Bis dann.